Mit Google Kalender hast du jederzeit und überall Zugriff auf all deine Termine. Und das Coole daran ist, du hast nicht nur Zugriff auf deine Termine, sondern möglicherweise auch auf Termine von anderen Leuten, deren Kalender du eben abonnierst. Machen wir ein Beispiel. An unserer Schule werden die Raumbelegungen als Kalender veröffentlicht, beispielsweise hier dieser Singsaal. Wenn ich jetzt auf das Google Calendar Symbol klicke, so werde ich gefragt, ob ich diesen Kalender hinzufügen möchte. Das mache ich und zugleich erscheint er hier unter Other Calendars. Du kannst ihn wie alle anderen ein- oder ausblenden, das ist doch recht praktisch. Schön wäre jetzt allerdings auch, wenn diese Kalender auch in deiner App auf dem iPad oder dem iPhone oder Android Phone erscheinen würde und dazu musst du noch etwas einstellen, die kommen nicht automatisch. Selbstverständlich könntest du dort auch über den Browser dazu greifen, aber das ist etwas umständlicher, finde ich. Hierzu musst du eine Adresse eingeben: google.com Calendar iPhone Select, jetzt für die iOS-Geräte wie iPhones, iPads und so weiter. Und hier kannst du überall einen Haken setzen, wo der Kalender eben auch in der App angezeigt werden soll. Standardmäßig wird nämlich nur dein persönlicher Hauptkalender eingeblendet. Das ist ganz wichtig, wenn du also die App einrichten möchtest, die Kalender-App, dass du zuvor diese Kalender, die du nutzen möchtest, hier aktivierst. Diese Einstellungen müssen wir nun noch speichern. Und jetzt werfen wir einen Blick auf die Kalender-App. Und du siehst, unter den Kalendern ist beispielsweise auch dieser Singsaal, den ich vorhin hinzugefügt habe. Falls die Kalender bei dir nicht erscheinen, so hast du möglicherweise deinen Google-Account noch gar nicht eingerichtet. Das erledigst du über Einstellungen, Mail, Kontakte. Du siehst, hier ist meiner schon drin. Und sonst klickst du auf Account hinzufügen, Google Mail und die entsprechenden Angaben, die du ja bestens kennst. Ja, und damit wünsche ich dir viel Erfolg mit deinen Kalendern.